Gute Abend. Gute Abend, meine Damen und Herren. Mein Name ist Bert van Eydergant. Ja. Muss ich ganz schnell die Sache bereitlegen? Ja, ich erwarte Kundschaft jeden Augenblick. So, de Tüchli anlegen, gell. Sehr schön. Muss ich zugeben, meine Damen und Herren, bin ich heute ein bisschen nervös. Ja, weil meine Frau Anneke, ja, zu Hause, sie ist auch schwanger. Ja, also unser erstes Kind könnte jeden Moment auf die Welt geboren werden. Ja. Bisschen kribbelig, ja. Was kann ich erzählen? Ich mache verschiedene Massagetechnieken. Ja, ich mache klassische Massage, ich mache Sportmassage, Thai-Massage, Lami-Lami-Massage. Aber spezialisiert habe ich mich auf eine Therapieform aus Osteuropa. Ja. Die sogenannte Osteopathie. Ja, das ist eine ganz wichtige Therapie, ja. Aber ich mich auch spezialisiert für die Behandlung von den Füßen, ja, die sogenannte Physiotherapie, ja. Ist auch ein wichtiges Element. Es ist mir ganz wichtig, dass sich meine Kunden bei mir wohlfühlen, ja. Ich selber habe kürzlich eine Massage erlebt. Das war schrecklich. Dieser Typ hat mich massiert, ja. Dieser Typ, das war ein Bär von einem Mann. Eine große, dicke, schwitzige Mann. Ja. Und überall Haare, ja, überall Haare. Das war also wirklich, hier Haare, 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 Haare. Hier Haare, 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 Haare. An der Beine Haare, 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 Haare. Also das war ganz, ganz, hier Haare, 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 Haare. Überall Haare. Ich glaube, der war bei Hare Krishna. Ja, wirklich. Und ganz konfus, sein Name war Harald. Ja, schrecklich. Und auch in der Gesicht, ja, unter der Nase, wirklich. Eine große, dicke, dicke Schnauze. Oh, so eine große. Ich habe zuerst gedacht, da klebt eine Katze. Aber es war keine Katze. Es waren zwei. Ja, schrecklich. Und die Achselhaare. Oh, fußballgroße Achselhaare. Wirklich, das war so eine Wuschel. Eine große, große. Hat ein bisschen ausgesehen wie Tina Turner in der Schwitzkasten, ja? Ja, schrecklich, schrecklich. Ah, oh, Kundschaft kommt. Ja, kommen Sie rein, bitte. Grüezi, mein Name ist Ursula Lüsser. Grüezi, hallo. Jesus Gott. Hallo. Sehr schön. Ja, Ursula, mein Name ist Bert van Eydergant. Oh, so schön. Sie haben bitte eine klassische Massage organisiert. Danke fürs Brilleputzen. Ja, alles gut. Ursula, kommen Sie doch näher. Ja, sehr schön. Ursula, darf ich den Mantel ausziehen? Ja, warum haben Sie heiß? Ja, Ursula, ich meine Ihren Mantel. Aha, nein, das kann ich selber, danke. Ja, da können Sie einfach den Mantel ausziehen. Ja, da wollen wir mal gucken. Nur ganz geschwind. Ich bin so freut. Wer unsere Shows aus den letzten Jahren ein bisschen kennt, weiss, dass der Johnny, mein werter Bühnenpartner, eigentlich bei jedem Programm, bei irgendeiner Nummer, doch immer wieder mal sehr, sehr gern seinen athletischen Body präsentiert hat. Ja, die einen erinnern sich. Mein lieber Freund geht jetzt doch auch so langsam gegen die 40. Sind wir also gespannt, was er noch zu präsentieren hat. Es ist doch recht kühl, ich behalte an. Okay, ja. Wie gut. Ja, das ist in Ordnung. Hallo. Ja, ist okay. Ursula, wollen Sie sich vielleicht wenigstens oberfrei machen? Ja, ist gut. Nein. Ui, nein. Oh Ui, Gott. Missverständnis. Oh, ja, Ui, nein, okay. das war ein bisschen dumm gewesen. Ja. Ja, Entschuldigung. Ja, das ist jetzt passiert. Ursula, ich möchte. So kommen wir nicht vorwärts, ja? Ursula, Sie haben eine klassische Massage gebucht. Ja, das ist richtig. Ja, da hätte ich noch zwei, drei versicherungstechnische Fragen. Ursula, haben Sie irgendwelche Beschwerden? Ja, seit etwa 7 Minuten tut mir das linke Nasenloch ein bisschen weh. Wissen Sie etwas? Ja. Haben wir ein bisschen übertrieben heute? Ist das Ihre Popel? Ja. Ja, ah, okay, Verzeihung. Entschuldigung. Ja, Verzeihung. Was muss ich noch wissen? Was muss ich wissen? Medikamente? Ja, gern, was haben Sie so da? Nein, egal, wir lassen das. Wir lassen das, Ursula. Ich würde sagen, der Moment ist jetzt gekommen. Ja, wir kommen zum Genießen. Oh, so schön. Sie dürfen sich hinlegen. Auf den Bauch. Ja, auf der Bauch, ja. Auf der Bauch und da das Gesicht in das Loch. Ja, sehr schön. Haben Sie getroffen? Ja, sehr schön. Entspannen Sie sich. Ja, oh, eine Live-Kamera. Sehr schön. Entspannen Sie sich, ja. Relax. Nein, entspannen Sie. Das sieht ein bisschen aus nach einer rektalen Verstopfung. Oh Gott. Nein, entspannen Sie sich gut. Ich bin voll dran. Ah, da guckt der Ursula aus der Toilette. Ich will da schauen. Nein. Gerade ein bisschen zu spät gewesen. Ja, atmen, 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 atmen nicht vergessen. Ja, okay. Dann. De Schlauchbootlippen, hè? Okay, dann beginnen wir die Massage immer mit der Auswackeln, ja? Und mit, oh mein Gott, Vibration, Vibration, Vibration. Was haben wir? Oh. Anneke? Nein, Ursula. Gott. Oh mein Gott, geht's los? Ja, Sie können anfangen. Okay, oh mein Gott, ganz ruhig bleiben, ja? Ganz ruhig bleiben. Tief in den Beckenboden runteratmen, ja? Ich schnuff mit der Lunge. Ja, genau. Okay. Oh mein Gott. Genau. Machst du jetzt, genau. Machst du jetzt, spreizt du die Beine, okay? Spreizt du die Beine. Ja. Sehr schön. Okay. Und jetzt die Atmung. Hecheln. Ha, ha, ha. Ja. Okay. Und jetzt stützt du mit beiden Händen den Rücken stützen. Ja. Oh mein Gott, oh mein Gott. Okay, mein Gott. Und jetzt, genau. Jetzt vorne einrollen. Position Schnackehüsli. Ja. Was? Steißlage? Ja, das ist eine Scheißlage, ja? Okay. Was? Fruchtwasser? Oh, ja, gern.